Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Projekt, zu einem Arc-Projekt. Arc Tollo startet mit der Dregge und Clowns-Klon. Und Hallo! was ist mit den Drecksterranen eigentlich? Möchte mal einer von euch erklären, was das Ziel des Spiels ist, was wir hier eigentlich machen? Also nachdem wir alle schon irrsinnige Profis sind im Ark Ja, und die Bosse schon unzählige Male besiegt haben, und zwar kein einziges Mal, ja, haben wir uns in diesem Durchlauf vorgenommen, auf jeder Karte, die Ark so zu bieten hat, die Bosse zu besiegen. Und auf jeder neuen Map machen wir einen neuen Spielmodus quasi. Die erste starten wir im PvE und als gemeinsamer Stamm. Und bei der nächsten machen wir vielleicht PvP jeder gegen jeden oder PvP 2 gegen eins oder PvE jeder für sich und machen quasi ein Rennen, wer zuerst welchen Boss schafft. Müssen wir uns anschauen. jo, genau. Und ihr könnt natürlich auch in die Kommentare schreiben, wenn es dann weitergeht auf die nächste Map, was ihr da gerne sehen würdet. Also ob das dann PvP sein soll oder weiterhin PvE. Schreibt einfach mal rein, was euch interessiert. Und ja, lasst natürlich dem Video auch einen Like da, wenn ihr mehr von diesem Projekt sehen wollt. Sag mal, haben wir Warte, einen Multiplikator für Semen auch? Ja, ja, klar. Wir haben die Zähmgeschwindigkeit auf jeden Fall hochgestellt. Wir haben ein bisschen den Ertrag, den wir, glaube ich, bekommen aus, ja, wenn wir was abbauen, hochgestellt. Äh, Breeden geht deutlich schneller und auch das Imprinten, weil das wird halt echt ewig dauern, da habe ich gar keinen Bock drauf. Voll. Ich würde sagen, es muss eine Art von negativen Perk geben, wenn man stirbt. Irgendwas. also, wir haben uns jetzt geeinigt, dass die Person, die am wenigsten stirbt, gewinnt. Fertig, Punkt. Genau. Sie gewinnt einfach. Ich bin vorbereitet für alles. Wo ist ein Raptor? Wirklich eine Schelle. Bei mir oben. Wo seid ihr jetzt? Ich bin immer noch dort, wo ich war. Beim Ganze Strand Zeit. Hier unten? auf dem Stein. Ja, genau. Passt, ich komme auch wieder runter. Hä? Pastovich. Von was hat er angegriffen? Ich sehe nicht mal was. Irgendein Käfer oder so. Klassischer Fall von Depression, ich sag's wie es ist. Ich glaube, ich sollte mal die Bohlen in die Hand nehmen. Das wäre so das Wichtigste. Die Polen in die Hand, ne? Genau. Warum bist du eigentlich schwarz? Er hat sich Ja, dazu das ist, entschieden. weil mein Ding so lang ist, deswegen. Ah, das dachte ich mir auch schon. Das wird genauso reingeschnitten. Ja. Ah ja, es wird alles aufgenommen. Abonniert den Kanal und liked das Video. Schreibt für jeden Moment, wo die Träger was Blödes macht, Träger in die Kommentare. Und teilt das Video. Ein Para wäre cool, warum ist denn hier nicht? Ja, hier ist echt gar nichts, gell? Außer Kombis gibt's hier nichts. Das Schöne im PvE ist, du kannst halt schön bauen. Du musst dich nicht auf Verteidigung Extrem, konzentrieren. Und das Ich halt war immer mega schön. nice. Und Jetzt mal haben wir zwei Blumen mit Schlange! fertig. Schlange! Zwei! Ich kann nicht rennen. Wo bist du? Ich bin bei uns immer noch eigentlich hier, aber ich kann nicht rennen, die sind schneller als ich. Ich hab Das ist ja die beste Beschreibung seit langem. Die kann man ja nicht bowlern. Ich glaube, wir haben den ersten Toten. Du bist da hinten. So schnell gebe ich mich nicht geschlagen, aber eine gekillt. Ich renn grad zu dir sogar. Mein Speer ist kaputt. Ich renn zu dir mit Bogen und Speer. Was? Ich bin down, das war's. Junge, warum ist da eine Schlange? Ich bin nicht mehr im Sumpf. Ja, da ist er gleich daneben. Das kann schon mal vorkommen. Ja. Die Drecke hat mich gerettet. Die Drecke. Schau dir das an. Und jetzt nochmal bodenlos draufschlagen. Was ein König du bist. Die Drecke verhindert meinen ersten Tod. Ich bin ihr ewig dankbar. Bin Retter. Aber ich sterbe immer noch, weil ich kein Wasser habe. Könntest du mir vielleicht eine Beere reinorgeln? Welche sind das nochmal? Ich merke mir die. Keine Steambeeren auf jeden Fall. Jede andere außer Narco und Steambeer. Ja, genau. Azulbeeren sind gut. Vielen Dank. Das machen wir schon, ne? Uns gegenseitig retten eigentlich. Weil wir sind ja Team. So. Wir sind ein Hab Team, ich ja jetzt schon klar. gemacht. Wenn einer halt stirbt, dann stirbt halt. Ne? So, aber wenn man retten kann, sollte man es machen, würde ich sagen. Ja, würde ich schon Ja. sagen. Ich hab Gift Komm mal, gefressen. wir sind ja keine Penner, oder? Genau, ja. Dann vielen Dank an die Drecke an der Stelle. Küsschen geht raus. Ole. Wo ist die Drecke? Ich will nicht alleine gelassen werden. Vom Hier. Berg gefallen. Bist du tot? Nee, ich gebe keine Kommentare. Nein, bist du ehrlich gestorben? Ja. Nein.
Alter. Ich weiß aber Alter, nicht, wo ich gefallen bin. Okay, das heißt, wir haben den ersten Toten, sehe ich das richtig? Da haben wir es tatsächlich, ja, den ersten Toten. Crazy, crazy, crazy. Die Träge. Ich verstehe nicht, wieso ich da sterben konnte. Das war nicht einmal einen Meter hoch. Para rennt mir entgegen. Den sehe ich mir. Uns. Natürlich. Kommunismus. Ja. Ist nur Level 10, aber egal. Müll. Ist mal ein Vieh. Pass. Nee. Nee, der Drecksdilo greift. Oh, okay, warte. Ja, wo ist Was? der Spino hin? Ist er doch auf der anderen Seite? Nee. Also auf der anderen Seite? Ich habe einen Para. Ich kann auch gleich einen Ofen bauen, weil ich so viel Stein habe. Noch ein Mörser aus Prinzip. Schau mal, wer da kommt. Mhm. Okay. Oh, Junge, wie schön die Bude ist. Bin stolz auf dich. Thanks. Ja, ist wirklich urschön gebaut. Ist ja mega. So ein richtig schönes Häuschen einfach. Süß. Ist der Parasaurus ein Weibchen oder ein Männchen? Ein Weibchen. Direkt. Wie nennen wir unser erstes Mädchen hier? Mods 1. Niklas. Musst du schon einen coolen Namen geben. Gell. Cinderella. Nice. Das ist es einfach. Das habe ich gerochen. Und ich habe nicht auf Akzeptieren gedrückt. Ich so dumm. Wieso rennt ein paar an mir vorbei? Also ich merke schon, Arctolo wird ein sehr, sehr witziges Format. Ja, das kann schon wirklich sein. Ich freue mich auf jeden Fall mega. Der Spino steht wie so eine richtige... So bestellt, aber nicht abgeholt. Der kommt mir jetzt ein bisschen zu nah. Der will nur ein Küsschen, glaub mir. Schlange. Ich krieg hin. Oh nein. Und ich bin halt absolut Der der zweite Kill an der Stelle auch. ist aber auch in mir gespawnt, die Schlange. Aus dem Nichts dreh mich um. Bup. Und auch der Para, der Dreige ist tot. Meine Güte, wie lange hat der überlebt? 2 Sekunden? Ja, Das war's mit Steintools. Ich bin bei Metal Tools. sehr cool. So, ich nehme mal Cinderella mit, ja? Jo. Ich mach mir gleich mal eine Lederrüstung. Wo war denn der Raptor eigentlich? Ah, da vorne. Da sind 2 Stück. Ich sehe gar nicht beide. Komm. Der hab Da ich. kommen die. Oh, den anderen machst du wieder. Dankeschön. Und jetzt rein da. Warte mal. Na gut, so geht's auch. Hast du Fleisch zufälligerweise mit? Nein, leider nicht. Ah, okay, dann muss ich kurz irgendwie was holen. Das sind meine Leibwächter. Ein Moschops. Was willst du? Der ist ein Feinschmecker, den kannst du auch umbringen. Naja, Der wir ist. könnten schon selten einen Pilz holen. Ne, der hat's nicht verdient. Er hat es einfach nicht verdient. Er soll einfach kapieren. Der hat's nicht verdient, wenn der selten im Bild will. Ja, wo ist eigentlich die Drecke? Ich habe die noch nicht einmal gesehen in der Welt. Okay, ich mache mich jetzt erstmal auf den Weg und suche irgendwas, was ich zähmen kann, was halbwegs sinnvoll ist. Jo. Ralf, ja? Ralf und Ronny. Ich weißt du, was ich im Kopf hatte? Ronny, genau das. Ich bin so richtig, Digga. Ich habe mir dasselbe gedacht. Ralf und Ronny. Wunderbar, die beiden. So, und jetzt hat Ralf auch einen Sattel. So, mein Dimorphodon ist gezielt. Da ist er, cool. Du hast doch was geleistet fürs Team. Sehr cool. Die Dräge
Die Träger jetzt auch geschafft, sie ist bei uns, wie schön. Ich bin irgendwo Ja, am Strand entlang gelaufen. kein Problem. An der Stelle beenden wir aber auch die erste Folge von Arctolo mit der Träger und mit Clownsklo und wir danken euch fürs Zuschauen. Habt ihr vielleicht noch ein paar abschließende Worte? Ich werde mich besser mit den Toten. Mit den Toten. Mit den Toten von mir. Also. Ja, ich hoffe nicht. Okay, ja dann, ciao, haut rein. Erstmal den Kopf kratzen. Kratz, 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 kratz.